Ich habe den Brief gekriegt, ich habe gesehen, das ist einfach eine einmalige Aktion und da habe ich mir gedacht, muss ich eigentlich unbedingt dabei sein. Ich habe den Brief bekommen. Da war ich überrascht, habe mich gefreut, habe keine Ahnung gehabt, nicht wusste, was in dem Brief so drin steht. Ich habe gleich gerufen, Juppie, Juppie, du, ja, ich darf fahren. Meine Tochter ist in Bad Reichenhall. Marina, ich darf fahren. Ja. Wieso ich irgendwie? Es gibt so viele Menschen da draußen. Und dann ist ausgewählt. Wow. Je mehr an der Sache gearbeitet wird, desto mehr habe ich das Gefühl, fangen die Personen daran, also die fangen an daran zu glauben. Und deswegen denken sie, naja, warte mal, wenn wir uns ein bisschen mehr investieren, könnte vielleicht tatsächlich was rauskommen. Es war einmal vor sehr, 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 sehr langer Zeit, im Jahre 1865 um genau zu sein, da gründete ein deutscher Unternehmer namens Friedrich Engelhorn einen Chemiekonzern. BASF, die Badische Anilin- und Sodafabrik AG. 1883 steigt er aus dem Unternehmen aus und kauft um sehr viele Gulden, einen großen Anteil des Pharmakonzerns CF Boehringer und Söhne. Friedrich setzt mit seiner Frau Marie 12 Kinder in die Welt. Und die erben das alles. Und vererben es an ihre Kinder. Die es wieder an ihre Kinder vererben und so weiter. Irgendwann zwischendurch werden die Boehringer Anteile um Milliarden verkauft. Und dann wird eben das Geld statt der Anteile weiter vererbt. Und irgendwann kommt in diesem Stammbaum Marlene Engelhorn. Wieso sprechen wir und die bekannte Millionenerbin Marlene Engelhorn Millionenerbin Marlene Engelhorn. und die Wienerin Marlene Engelhorn. Marlene Engelhorn. Marlene Engelhorn. und die Marlene Engelhorn. Marlene Engelhorn. Marlene Engelhorn. heute über eine Person, deren Großmutter einen Mann geheiratet hat, dessen Urgroßvater einen Teil eines Konzerns gekauft hat. Na, weil sie ordentlich Radau macht. Marlene will einem Thema eine laute Stimme geben, über das sonst nur geflüstert wird. Reichtum. Überreichtum. Und wie wir damit umgehen, dass ein paar wenige viel zu viel haben und viele viel zu wenig. Vor einigen Jahren hat sie zurückgeschaut auf diese Reihe von Kindern und Kindeskindern, die ihren unfassbaren Reichtum seit bald 150 Jahren von einer an die nächste Generation weitervererben. Und Marlene hat sich gefragt, kann meine Geburt so einen Unterschied machen dürfen? Macht, die entsteht, wenn eine Gesellschaft sich groß gemeinsam quasi betätigt und organisiert, wie du sie kanalisierst, welche Herrschaftsform du also wählst, das ist halt das interessant. Und wir haben die Demokratie gewählt als Herrschaftsform und eben nicht den Feudalismus. Aber genetische Vorherrschaft, nichts anderes ist das Erbe, also von großen Vermögen, ja? Nicht so demokratisch. seit 2008 gibt es in Österreich keine Erbschaftssteuer mehr. Und die vermögensbezogenen Steuern sinken in Österreich seit Jahrzehnten. Und das in einem Land, in dem das reichste Prozent der Menschen die Hälfte des gesamten Vermögens besitzt und sich die ärmere Hälfte der Menschen mit 3% begnügen muss. In einem Land, in dem nach vorsichtigen Schätzungen in den kommenden 30 Jahren über 600 Milliarden Euro ver- und geerbt werden. Und jedes 5. Kind unter der Armutsgrenze lebt. 70% der Menschen in Österreich sind der Meinung, dass Einkommen und Vermögen ungerecht verteilt sind. Marlene ist eine von ihnen. Aber anders als die meisten anderen Menschen hat sie auch Mittel, um sich Gehör zu verschaffen. Und sie nutzt diese Mittel. Marlene weiß, dass sie zum reichsten Prozent gehört und dass sie diesen Status nur geerbt hat. Und trifft deshalb eine radikale Entscheidung. Dass die Verteilung von Vermögen in Österreich also stark ungleich ist absolut unstrittig. Es ist ungleich und Ungleichheit hat nicht nur die Konsequenz, dass manche reich sind und viele nicht, sondern es macht auch etwas mit unserem sozialen Gefüge, mit unserem politischen System, mit unserer Medienlandschaft. Es sorgt dafür, dass die Demokratie gefährdet wird durch den überproportional großen Einfluss einiger weniger mächtiger, reicher Menschen, die ohne Mandat, ohne Rechenschaftspflicht und ohne Transparenz mit ihrem Vermögen machen können, was sie wollen, inklusive Realitäten schaffen. Deswegen gibt es diesen BürgerInnenrat, der gute Rat heißt. Er soll sich damit beschäftigen, wie diese Vermögensverteilungsfrage gestaltet werden kann. Der zweite Teil des Auftrags des BürgerInnenrats Guter Rat ist, mit den Ideen, die entwickelt werden aus der Debatte zur Vermögensverteilung, können 25 Millionen Euro
rückverteilt werden. Ein Bürgerinnenrat? Ein Bürgerinnenrat. Denn ob Marlenes Einstellung zur Vermögensverteilung richtig ist oder falsch, gut oder schlecht, fair oder unfair, darüber kann man nicht nur diskutieren, darüber soll auch diskutiert werden. Und zwar nicht nur von den üblichen Verdächtigen, sondern von allen, die genau diese Verteilung auch wirklich betrifft. Eben alle. Die BürgerInnen des Landes. 50 von ihnen sind der gute Rat für Rückverteilung. Aber wie sind wir überhaupt zu diesen 50 gekommen? Das Foresight-Institut, mit dem wir zusammenarbeiten, hat letzten Sommer schon angefragt beim Innenministerium um 10.000 Adressen vom zentralen Melderegister. Und wir haben dann 1.424 Registrierungen bekommen. Das heißt, diese 10.000 Menschen hatten die Möglichkeit, einen Fragebogen auszufüllen. Und somit konnten wir dann, beziehungsweise das Foresight-Institut, 50 Ratsmitglieder und 15 Ersatzmitglieder auswählen nach statistischen Verfahren. Das bin übrigens ich, Alexandra Wank, die Projektleiterin des Guten Rats. Und jetzt erzähle ich euch ein bisschen davon. 10.000 Einladungen sind verschickt. 50 BürgerInnen sind mittels statistischer Verfahren ausgewählt. Aber für uns geht die Arbeit jetzt erst richtig los. 6 Wochenenden tagt der BürgerInnenrat in Salzburg, um über die Vermögensverteilung zu sprechen und letztendlich gemeinsam zu entscheiden, wie 25 Millionen Euro aus Marlenes Vermögen rückverteilt werden sollen. Natürlich hätte Marlene die 25 Millionen einfach spenden können, aber Die Idee ist ja nicht, dass hochvermögende Menschen einfach die Macht haben sollten in einer Demokratie, sondern dass das, was alle etwas angeht, und wenn hohe Vermögen verteilt werden, geht es nun mal alle etwas an, weil dadurch Realitäten geschaffen werden, dass die mitentscheiden dürfen. Das ist der demokratische Gedanke. Und das kann ich als Einzelperson nicht abdecken. also gut, 50 Menschen, 25 Millionen, eine Aufgabe. Aber wie sollen die entscheiden, wohin mit dem Geld? Unmöglich, oder? Schon möglich, und zwar so. Ein BürgerInnenrat ist üblicherweise in 2 Teile gegliedert, auch der Gute Rat für Rückverteilung. Zum einen gibt es für die TeilnehmerInnen wissenschaftlichen Input von ExpertInnen. Einfach, damit alle auf einem ähnlichen Wissensstand sind und damit sie eine informierte Entscheidung treffen können. Achtung! Das bedeutet nicht, dass alle TeilnehmerInnen die gleiche Meinung haben sollen. Ganz im Gegenteil. Die BürgerInnen sind so ausgewählt, dass sie die österreichische Bevölkerung gut abbilden. Was zum Beispiel ihr Alter, ihre Bildung, ihren Migrationshintergrund und ihr Einkommen angeht. Aber auch ihre Meinung zur Vermögensverteilung. Ich bin Buchhalter. Ich bin Elektriker. Kindergartenpädagogin. Vom Beruf bin ich Koch. Ich bin Pensionist, Glücklicher. Arbeite in Landwirtschaft. Ich bin in der Vermögensplanung. Aktuell wieder auf Jobsuche. Ich gehe noch zur Schule. Zum anderen wird der Rat von einem Moderationsteam begleitet, das sie durch die 6 Wochenenden führt. Und zu gemeinsamen Entscheidungen. Dass sie zusammenarbeiten, obwohl sie so unterschiedlich sind und einander noch nicht kennen. Durch die repräsentative Auswahl ist der Rat so divers wie Österreich selbst. Und demokratischer. Zum Vergleich. 1/3 der WienerInnen darf bei den meisten Wahlen keine Stimme abgeben. Nur aus einem einzigen Grund. Weil sie keinen österreichischen Reisepass haben. Beim Guten Rat zählen auch die Stimmen, die sonst überhört werden. Dafür mussten aber erst die richtigen Rahmenbedingungen geschaffen werden. Zum Beispiel Simultanübersetzung in 4 Sprachen. Darunter die österreichische Gebärdensprache. Also, ein Organisationsteam, ein Moderationsteam, wissenschaftliche ExpertInnen und DolmetscherInnen sind nötig, damit das erste Wochenende überhaupt starten kann. Man muss dazu sagen, der Gute Rat ist nicht nur für mich etwas Neues. Ein Rat zu so einem Thema und dann auch noch privat finanziert, das ist weltweit einzigartig. Nur wir müssen halt damit umgehen, dass wir vor dem Start nicht genau wissen, was da auf uns zukommt. Ich fühle mich einerseits aufgeregt und andererseits voller Vorfreude. Wir arbeiten jetzt schon so lange auf das hin. Also ich glaube, alle sind super froh, dass es jetzt endlich losgeht. Knapp 2 Monate, nachdem die Öffentlichkeit zum ersten Mal vom Guten Rat hört und die Einladungen an 10.000 zufällig ausgewählte BürgerInnen versendet sind, ist es soweit. Am 16. März 2024 trifft der Rat erstmals zusammen. Auch Marlene ist angereist, um den Guten Rat zu begrüßen. Und ihm offiziell seinen Auftrag zu erteilen. Über die aktuelle Vermögensverteilung diskutieren und das 25 Millionen Euro Erbe rückverteilen. Dabei stellt sie auch den Rahmen vor, in dem das Geld vergeben werden darf. Es darf nichts Demokratiefeindliches entschieden werden, nichts Verfassungswidriges,
nichts Lebensfeindliches. Das Leben nehme ich da sehr groß gefasst. Damit meine ich Mensch, Tier, Umwelt, alles, was dazugehört. Es darf nicht wirtschaftlich profitorientiert eingesetzt werden. Das ist ein Investment, das ist eine andere Kiste. Es dürfen keine Parteien damit gegründet oder durch Spenden unterstützt werden. Weil ich finde, Sonst gibt es keine Vorgaben. Die BürgerInnen diskutieren erstmal, was sie mit dem guten Rat überhaupt erreichen wollen und wie sie miteinander arbeiten möchten. Abgestimmt wird mit Consent. Was das ist? Einer der Methoden, die die Moderation mitbringt für eine erfolgreiche und vor allem demokratische Entscheidungsfindung. Alle äußern ihre Einwände und arbeiten so gemeinsam an einem Ergebnis, mit dem alle zufrieden sein können. Das mit dem Consent ist uns deshalb so wichtig, weil wir finden, dass der Prozess so wichtig ist. Dass eben alle gehört werden. Dass alle Einwände auch in die Runde getragen werden, damit am Ende eben ein gutes Ergebnis rauskommt. Genau, am Ende. Denn auch die finale Entscheidung wird letztlich mit dem Consent getroffen. Aber jetzt bin ich zu schnell. Noch sind wir ja bei Wochenende 1. 2 Expertinnen geben den BürgerInnen an diesem Wochenende einen Überblick zum Thema Vermögen. Karin Heitzmann und Franziska Disselbacher von der Wirtschaftsuni Wien. Sie erklären Begriffe wie Einkommen, Überreichtum und Vermögenssteuern. Und sie erklären, wie das Vermögen in Österreich verteilt ist. Das eben aufzuzeigen und das auch sozusagen mit Bildern zu zeigen, glaube ich, hilft diese Ungleichverteilung zu erkennen und dann darüber nachzudenken, ist es das, was wir wollen? Ist es ein Problem? Wenn es ein Problem ist, was für ein Problem? Über die Ursachen nachzudenken, warum gibt es das eigentlich? Und eventuell auch über Maßnahmen, wie könnte man das auch verändern? Dazu braucht es einmal dieses schlicht und einfach empirische Wissen, dass es so ist, wie es ist. Viel Input für ein Wochenende, denn es geht auch darum, wie es um die Vermögen der ÖsterreicherInnen steht und welche Auswirkungen die Verteilung auf die Gesellschaft hat. Das erste Wochenende war aber dann doch Arbeit, gell? Muss man schon sagen, das Ganze so ein bisschen aufnehmen. Man lernt auch was und auch, dann kommt oft einmal wieder der Gedanke, ist das nicht doch irgendwie Reich gegen Arm, Arm gegen Reich? So. War natürlich auch ein bisschen so der Hintergedanke für mich am Anfang, weil ich auch ein bisschen in so einer Seifenblase lebe und jetzt ist schon eine Fußspitze draußen, wo man doch einmal ein bisschen mitkriegt, dass es nicht immer so schön ist. Gell? Das zweite Ratswochenende fühlt sich schon ein wenig wie ein Klassentreffen an. Nicht nur für uns, auch für die 50. Diesmal geht es um ein weiteres Riesenthema. Gerechtigkeit. Philosoph Christian Neuhäuser hält dazu einen Vortrag und stellt unterschiedliche Konzepte von Gerechtigkeit vor. Die Frage, was gerecht ist, ist keine einfache Frage. Ja, also da streiten sich die Philosophen und die Menschen seit 2500 Jahren drüber. Mir ist es total wichtig zu betonen, dass wenn wir zu mehr Gerechtigkeit kommen wollen, wir versuchen müssen, unparteilich zu sein. Also von unserer eigenen Position in der Gesellschaft Abstand zu nehmen. Beispielsweise nicht zu wissen, bin ich arm oder bin ich reich? Habe ich studiert oder habe ich nicht studiert? Bin ich gesund oder habe ich eine chronische Krankheit? Und die Stimmen ganz vieler anderen Menschen zu hören und deren Lebenslage kennenzulernen. Und dann, glaube ich, kriegt man ein Gefühl dafür, was gerecht ist. Denn so einen Sinn dafür, was gewissermaßen fair ist, haben wir alle. Und die Ratsmitglieder entwickeln Visionen. Wie könnte eine Gesellschaft aussehen, in der es gerechter zugeht? In der alle Menschen ein gutes und selbstbestimmtes Leben führen können? Wie sehe in so einer Gesellschaft die Vermögensverteilung, wie das Bildungssystem und wie das Gesundheitssystem aus? Diese Visionen nutzt der Rat gleich, um erste Ideen und Kriterien für die Rückverteilung zu entwickeln und um Handlungsfelder abzustecken, in denen das Geld dringend nötig wäre. Ein Thema ist das Thema Gesundheit und Soziales. Ein Thema ist Umwelt und Klima. Ein Thema ist das Thema Bildung und Information. Dann haben wir Teilhabe in der Gesellschaft und Rechte. Und wir haben das Thema Raum und Wohnen, also das ganze Thema leistbares Wohnen. Das sind jetzt die Bereiche, die sozusagen aus diesen Bildern entstanden sind. Und wir haben dann noch den Bereich, der natürlich aus dem ersten Wochenende schon ganz stark entstanden ist, das Thema Überverteilung, also Überreichtum, Wirtschaftspolitik, Vermögensverteilung. Wochenende 3 gibt dem Rat die Gelegenheit, sich Inputs zu den neu definierten Bereichen zu holen. Am Samstag fällt für die 50 die Entscheidung, wer sich in welchem Bereich vertiefen will.
Und am Sonntag geht es weiter mit einem Vortrag von der NGO- und Fördervergabeexpertin Johanna Mang. Die Bürgerinnen haben ja schon sehr gute Kriterien ausgearbeitet. Also sie zu ermutigen, diese Kriterien ernst zu nehmen und sich auf die Kriterien zu konzentrieren und auch darauf zu achten, nicht alle bei jedem Projekt herzunehmen, weil dann ist es zu anspruchsvoll. Also was ist wirklich wichtig? Das Spendenverhalten in Österreich ist Anführungszeichen sehr traditionell. Und das ist auch verständlich. Das sind zumeist eben die Reaktion auf Hilfsaufrufe. Da ist wirklich diese Systemveränderung, ist da, wo am wenigsten gespendet wird, ist auch verständlich, weil es ist schwer vorstellbar. Das ist etwas sehr Menschliches. Wie findet man heraus, ob eine NGO seriös ist? Wie viel Geld ist wo überhaupt sinnvoll? Und worauf sollte man bei der Rückverteilung denn sonst noch so achten? Und wie findet man jetzt Projekte, Organisationen oder Vereine in den Bereichen, die unterstützt werden sollen? Recherche, Recherche und Recherche. Weil sich damit und mit dem Internet nicht alle gleich gut auskennen, gibt es einen Workshop mit Alexander Beer mit Tipps für eine erfolgreiche Recherche. Also was mich total beeindruckt, ist die Sensibilität der Bürger und Bürgerinnen für die gesellschaftlichen Probleme, vor denen wir stehen. Und was ich versuche noch mit reinzugeben, sind eben Skills, Handwerk, wie recherchiert werden kann, wo man nachschaut, auf welchen Homepages man zu Ergebnissen kommt, welche Dachverbände es gibt zum Beispiel für bestimmte Interessensvertretungen, wie bestimmte Probleme gelöst werden könnten. Und dann kommen die Bürger und Bürgerinnen selbst ins Recherchieren und treffen auch auf die Organisationen, wo sie sagen, ja, da wollen wir jetzt reingehen und da braucht es unbedingt Unterstützung und da können wir mit dem guten Rat etwas beitragen. Ab dem 4. Wochenende arbeiten die 50 an den konkreten Ideen für die Rückverteilung. Dabei werden sie von StudentInnen unterstützt. Übrigens, an jedem Samstagabend sind TeilnehmerInnen und ExpertInnen oder das Team für entspannte Kamingespräche zusammengekommen, um sich nochmals über die aktuellen Themen im Rat auszutauschen. Ich finde es sehr schön, dass man halt einmal seinen eigenen Blick einfach aufmacht und eben, dass man ganz andere Menschen kennenlernen, teilweise die ganz andere Ansichten haben. Dass man nicht immer einer Meinung ist, das ist klar. Wir sind alle verschieden, jeder Mensch hat eine andere Ansicht. Es gibt schon gewisse Personen, die sagen mehr und manche, die sagen einfach weniger und sind einfach mit dem Punkt einverstanden. Also ich finde, das ist auch menschlich und gehört auch dazu. Ich glaube sehr wohl, dass meine Stimme im Rat nicht nur von den Moderatoren und von den Vortragenden gehört wird, sondern was mir viel wichtiger ist, auch von meinen Kollegen hier im Guten Rat, dass man da angenommen wird. Mir gefällt es ja wahnsinnig gut, weil alle so nett sind. Es ist keiner, der was irgendwie lachen würde über dich, wenn du jetzt was sagen würdest. Und ich finde das eigentlich ganz super. Ich bin rein Pflichtschüler. Ich fühle mich da aber trotzdem voll integriert, obwohl da Maturanten sind, Studierende sind. Ich fühle mich da richtig wohl zwischendrin. Es sind 50 Personen drinnen, die so viele Visionen haben und so viele Ideen haben. Man kann so viel austauschen und ich glaube schon, dass wir sehr gute Sachen erreichen werden. So verbringt der Rat die verbliebene Zeit bis zum letzten Wochenende. Die Ideen für die Rückverteilung werden recherchiert, ausgearbeitet, in kleiner Runde diskutiert und in großer Runde präsentiert. Nur so können alle BürgerInnen innerhalb und außerhalb der Handlungsfelder immer auf dem Laufenden bleiben und vor allem ihre Einwände einbringen. Außerdem wird laufend an Botschaften an die Gesellschaft gefeilt. Das 6. Wochenende des Guten Rats ist das Wochenende der Entscheidungen. Alle Ideen werden noch einmal geprüft und in den Kleingruppen mit Consent, das habe ich euch vorhin schon erklärt, beschlossen. Diese Beschlüsse werden ein letztes Mal in der großen Runde präsentiert und das Geld final verteilt. Ein kleines Komitee zählt alles zusammen. Die Entscheidung steht. Zu guter Letzt stimmt der Rat am Sonntag über die Botschaften ab, die an die Öffentlichkeit gehen sollen. Die Arbeit ist getan. Und wie geht es den 50 mit ihrer Entscheidung?
großartig fühlt sich an, sehr optimistisch und ich bin froh und dankbar, dass wir das so gut auf die Reihe gebracht haben. Sehr gutes Gefühl. Man kann wirklich da sehr viel bewirken, glaube ich, mit diesem Geld. Sehr gut. Ich fahre mit einem sehr guten Gefühl heim. Ganz, ganz vorbei ist es dann doch noch nicht. Das Ergebnis muss ja noch öffentlich verkündet werden. 4 Ratsmitglieder erklären sich mutigerweise dazu bereit, das mit mir gemeinsam zu tun. Wieso das mutig von ihnen ist? Weil bei der Pressekonferenz viele Kameras und JournalistInnen sind, weil es einen sehr gut besuchten Livestream gibt und weil die Medien den Prozess von Beginn an mit Adleraugen verfolgt haben. Wie erwartet, stürzt sich die Öffentlichkeit auf das Ergebnis. Es gibt viel Lob, es gibt natürlich auch Kritik. Viele Fragen und viele Ideen, wie man es hätte anders und besser machen können. Aber auch das war zu erwarten. Denn viele Menschen haben viele Perspektiven, Lebenserfahrungen und Meinungen. Und deshalb viele verschiedene Ideen. Nur leider werden sie im Alltag selten gehört. Und noch seltener respektiert. Darum geht es ja im Guten Rat. Einander zuhören, aufeinander zugehen und miteinander an Lösungen und Entscheidungen arbeiten. Die Entscheidung, wohin das Erbe von Marlene Engelhorn letztendlich geht, ist zweitrangig. Viel wichtiger ist der Weg dorthin. Der Weg, von dem ich euch gerade erzählt habe, war nämlich vor allem eines: demokratisch. Für viele der Ratsmitglieder war der Gute Rat das erste Mal, dass sie nach ihrer Meinung gefragt worden sind. Das erste Mal, dass sie auch wirklich gehört wurde. Das erste Mal, dass ihre Stimme gezählt hat. برای کسی که تازه 2 سال میشه اینجا آمدن، نه با قانون آشنایم نه با چیز آشناسته، خیلی احساس خوب است. اینجا خیلی آدمای خوب و خوشبخت بود و چیزا اینا است همش خیلی احساس خوبی دارم. Es wird keiner ausgeschlossen, es ist egal, welche Nation, welche Sprache man spricht, welche Religion man hat, es wird jeder gleichberechtigt. Ich finde es unheimlich wichtig und interessant, andere Blickwinkel mal wahrzunehmen und anzuhören und zu integrieren auch, wenn es möglich ist. Was ich wahnsinnig toll finde, ist die Wertschätzung, die man bei Gesprächen und selbst bei Diskussionen, weil es doch auch manchmal Diskussionspunkte gibt, die ein bisschen hitziger werden und trotzdem aber wertschätzend miteinander umgehen. Ganze Österreich ist da. Ja, das ist super. Das ist eine einmalige Sache und das ist fast wie ein Privileg, wenn man da dabei sein darf. Da kriegt man auch mit, dass jeder mit seiner Leidenschaft dabei ist. Ich bin sehr beeindruckt und bereichert und habe so eine Freude, dass ich da dabei sein darf. Der Gute Rat wäre eigentlich, wir sollten das Miteinander stärken, weil wir unglaublich viel erreichen können, wenn wir miteinander arbeiten. Das ist mein Guter Rat, auch die Erkenntnis daraus aus jetzt. Wie geht es nun weiter, fragt ihr euch. Der Gute Rat ist zwar Geschichte, aber er hat auch Geschichte geschrieben. Die Demokratie ist ein zartes Konstrukt. Eins, wofür viele Menschen vor uns gekämpft haben. Kämpfen wir doch gemeinsam dafür, dass sie uns erhalten bleibt, dass sie immer besser wird. Gehen wir aufeinander zu, hören wir genau hin, seien wir geduldig und versuchen wir zu verstehen, warum jemand anderer anders denkt als wir. Denn gemeinsam kommt man immer auf bessere Lösungen. Der Gute Rat hat gezeigt, dass das geht.